Pass auf, Mann. Feuerunterstützung angefordert. Geh mol widder runner, gell? Zu meiner Freude. Komm mol do her. Auf sie! Do könne mer do runner produzieren. Sie brauchen Langstreckenartillerieunterstützung? Ja, Sir. Panzer bereit. Nichts und niemand kann uns aufhalten. Wir werden angegriffen. Gebäudebau abgeschlossen. Wie lautet die nächste Aufgabe? Okay. Do baue mer den Bunker her. Ankunft des Flugzeuges. 3,45. Kommt do noch eens, oder was? Die schießen wir in Stücke. Gebäudebau abgeschlossen. Wie kann ich helfen? Wie kann ich helfen? Weiter, dann baut mer noch eine Kaserne her. Auf sie! Aber ja doch, Sir. Jawohl, ja. Wir werden angegriffen. Unsere Gebäude werden angegriffen. Ihr greift noch. Do drum. Panzer bereit. Gebäudebau abgeschlossen. Unsere Panzerung ist absolut kugelsicher. Der Feind will uns ausschalten. Bereit für den Angriff. Bumm, mit vereinten Kräften. Die werden weggefegt. Infanterie, was die aushält. Aber nicht ernst. Jetzt machen wir ihn platt. Kann der des aa nimmer? Soldat, bei Fuß. Wie lauten Ihre Befehle, Sir? Jawohl. Macht ins Werk. Artillerie hier. Wir setzen uns in Bewegung. Eine heikle Mission, gell? Vor allem, wenn's auf Zeit geht. Feuerunterstützung angefordert. Reparaturkommando zur Stelle. Dies ist der Bosspot. Alter, der fliegt bei meine Panzer zusammen. Hey, pass auf! Da schaut die ganze Sache gleich wieder besser aus. Ja, die verlaufen, oder? Der rote Arsch. Wir haben gerade die Kontrolle über das Flugfeld übernommen, Miss. Wir haben dort einige unbeschriftete, versiegelte Fässer gefunden. Ist es das, wonach wir gesucht haben? Ich muss selbst einen Blick darauf werfen, um diese Frage beantworten zu können, Leutnant. Ich bin schon auf dem Weg. Oh, und gut gemacht. Wir machen nur unsere Arbeit, Miss. Zögern Sie nicht, unsere Dienste wieder in Anspruch zu nehmen. Primäres Missionsziel erhalten. Muss lang, oder? Ach so, sie muss do obi. Scheiße. Zu Ihren Diensten. Kevin, steig ein, du fliegst obi. Ich bin schon unterwegs. Reparaturkommando. Was treibt der da vorn? Dies ist der Bosspot. Erledigt. Wir werden angegriffen. Wir werden das Ziel anfliegen. Kevin, auf geht's. Warte mal, kommt da noch ein Depp daher. Feuerunterstützung angefordert. Ja, der Depp, den Schü. Der hat ja Manöver. Die blöde Kuh. Da gibt es Saures. Auf den russischen Aas. Wir werden weggefegt. Zieh denen das Fell über die Ohren. Aber natürlich. Wo kommen die alle her? Von da drüben oder was? Angriff! Panzer nach Stellung! Wir hören! Die werden weggefegt! Freunde, warte mal. Hey, passt auf den Lack auf! Artillerie hier. Was mit dir? Is sie do? Noch nicht do. Wie kann ich helfen, Sir? Möchtest du was? Angriff! Komm, draufhauen. Der Feind will uns ausräuchern! Sir, stirb. Panzer bereit! Stürmen! Brauchen Sie meine Unterstützung? Wie kann ich helfen, Sir? Sie können uns ruhig bemerken. Kann nur ein paar Minuten dauern. Panzer nach Stellung. Setzen Sie mich in Bewegung, Sir. Gibt es etwas, das ich für Sie tun kann? Jawohl, jetzt doch schon genug. Was meinen Sie dazu, Miss? Die Frau, die sich auskannte. Sieht nicht gut aus, ganz und gar nicht. Erinnert mich an die Substanz, mit der die Schockfroster betrieben werden. Ich wusste doch, dass sie wieder etwas im Schilde führen. Wir müssen die Sowjets hier loswerden, um das Material sicher ins Hauptquartier schaffen zu können. Loswerden? Warum steht nur so? Der Feind will uns ausräuchern! Die Kommunisten kommen zurück! Alle Mann gefechtsbereit machen! Und beschützt Miss Anna! Sie muss das Hauptquartier über unseren Fund informieren. Sekundäres Missionsziel erhalten. Primäres Missionsziel erhalten. Aha, also doch. Wo ist der rote Teppich für mich? Bereit für den Angriff! Angriff! Wir brauchen starke Feuerunterstützung! Komm, verteidige. Der Raum ist absolut kugelsicher. Sie brauchen Langstreckenartillerieunterstützung. Gibt es etwas, das ich für Sie tun kann? So, wir müssen jetzt in den Norden. Da treiben die ihr Unwesen, die Säcke. Wir werden sogar Wie kann ich helfen, Sir? Der Feind will uns ausräuchern! Wo brennt es, Sir? Zu Ihren Diensten. Eine Änderung des Plans? Sie gehen nach Oberbayern. Bei denen klappt das. Feuerunterstützung angefordert. Angriff! Artillerie bereit! Sie rücken uns auf 10 Meter an! Panzer nach Meldung. Die ersten Effekte. Komm schon, raus mit denen hier. Feuerunterstützung angefordert. Wo brennt es? Ja, klar, dazu. Der Depp haut uns jetzt um, du. Aber gut damit. Lautet das Zauberwort. Alter. Feuerunterstützung angefordert. Kommen die jetzt von unten oder von oben? Brauchen Sie meine Unterstützung? Bei der Fräulein Herzog lebt doch, gell? Ein bisschen. Wir werden angegriffen. Wir brauchen eine Feuerunterstützung. Also, Buam, jetzt schlagen wir zurück. Ja? Na gut, mal meine Einheiten zusammenflicken. Und dann geht's rund. Du Kumpel, bau mal aus. Stufe 3. Da baut ma aus. Mann, die Kohle haben wir, gell? Was schwebt Ihnen vor? Schweres Gerät rollt an, Annie. Wir sind hier, um dich von diesen Kommunisten zu befreien. Schweres Gerät. Wo denn? Schön, euch zu sehen, Freunde. Aber ich kann wirklich auf mich alleine aufpassen. Oder auf dich, Colonel. Falls du dich noch an unseren Abflug von Nazarovs Stützpunkt erinnern kannst. Natürlich. Wells hat mir gesagt, du versuchst, mehr über einige schmutzige Angelegenheiten der Russen herauszubekommen. Er sendet dir diese technischen Dinge, die er von den Wissenschaftlern aus Archangelsk erhalten hat. Hat das etwas damit zu tun, was du hier gefunden hast? Mal sehen. Beschreibt die Formel einer speziellen Substanz. Moment! Ist diejenige, die ich gerade auf dem Flugfeld gefunden habe. Was hat das zu bedeuten? Das bedeutet, du hast einen dickeren Fisch gefunden, als du dachtest. Das Zeug ist für den Eisbomber, Stalins neuestes Spielzeug. Das sind schlechte Neuigkeiten. Die Kommunisten werden das Ding schneller fertigstellen, als wir dachten. Scheint so, als wären wir gerade noch rechtzeitig gekommen, um Spaß zu haben, Vincent. Also gut. Dann werden wir den Russen die Laune verderben und sie dazu bringen, dass sie ihren roten Hintern nach Hause bewegen. So, wir rollen mitten durchs Minenviertel, gell? Bin am besten noch. Gibt es etwas, das ich für Sie tun kann? Panzer bereit. Wir werden angegriffen. Passt wieder unten aus. Setze mich in Bewegung, Sir. Ja, wir sind hinter. Wie ist die Lage? Der Schildgenerator. Kann der fallen? So, oder? Das wird ein Anblick, wenn sie in die Luft fliegen. Die mache ich fertig. Chancen stehen gut. Zur Hölle mit ihnen. Meister Lynch, schlagen Sie zu. Das wird ein Anblick, wenn sie in die Luft fliegen. Laden! Zur Hölle mit ihnen! Die mache ich fertig! Alter, wohin sind sie? Angegriffen. Komm, rum du. Ja, du Heiliger. Komm, mit dem Kackkopf da hier. Mit dem riesen Hiwi. Der schluckt natürlich. Wir brauchen starke Feuerunterstützung. Stürmen! Wir werden angegriffen. Ein Angriff, wo denn? Da rund? Hier nicht, oder? Oh, da drum. Bereit für den Angriff! Jetzt machen wir ihnen platt! Die blöde Katjuschka, schü. Angriff! Das ist Rennvieh. Sie sollen so kommen! Wie lauten die Koordinaten? Artillerie bereit! Es wird Bomben hageln! Wir hören! Irgendwie ist weder Nachrichten zu sehen. Eine Änderung des Plans? Die schießen wir in Stücke! Ja, und der da? Und der mal. Oder braucht der jetzt eine Wurst? Unsere Panzerung ist absolut kugelsicher. Ja? Ich gebe mein Bestes. So, wie schaut das aus? Bereit? Forschung abgeschlossen. Baubeschleunigung. Stufe 3 haben wir, gell? Wir werden angegriffen. Ihr Befehl? Ich mach mich auf den Weg. Wie kann ich mich nützlich Kevin, machen? Geh da. Vincent Sangyi wird angegriffen. Nichts und niemand kann uns aufhalten. Lynch, allzeit bereit. Das wird ein Anblick, wenn sie in die Luft fliegen. Wir werden angegriffen. Forschung abgeschlossen. Was war das? Wird jemand bombardiert oder was? Du Heiliger. Wie lauten die Koordinaten? Vorsicht, Kackkopf. Und fertig. Eine Änderung des Plans? Erledigt. Forschung abgeschlossen. Panzer bereit. Artillerie hier. Hey, pass auf. Die Herrschaften da unter den Schirm, gell? Panzer macht Meldung. Nein, das ist mir ein bisschen sicher. Du, sag einmal, mein Radar. Wir werden angegriffen. Aha, da sind sie. Forschung abgeschlossen. Da sind die Gegner rum. Und von mir kriegt er jetzt eine Bombe. Bringt die was? Sehen wir gleich. Feuerunterstützung angefordert. Schutzschild bereit. Die Panzerung wird langsam dünn. Und fertig. Es ist einfach zu dunkel. Es ist nicht zu dunkel. Die schießen wir in Stücke. Verteidigung! Dicht zusammenbleiben, Männer! Die zielen auf mich! Muss etwas repariert werden? Das Geschützrohr füllt sich mit Wasser. Die bleiben jetzt einfach unter dem Generator, gell? Luftschlag verfügbar. Die seismische Bombe, jawohl. Später mal. Ich glaub, das wird heikel da hinten.